Falle sein Bruder Christoph, der nach beigebrachtem Totenschein als Kornett in der Kompanie des Freiherrn von Pirovano des kaiserlich-österreichisch-heisterschen Regiments zu Ross verstorben war, zurückkehrt. Reiten, reiten, reiten. Durch den Tag, durch die Nacht, durch den Tag. Reiten, reiten, reiten. Und der Mut ist so müde geworden. Und die Sehnsucht so groß. Es gibt keine Berge mehr, kaum einen Baum. Nichts wagt aufzustehen. Fremde Hütten hocken durstig an versumpften Brunnen. Nirgends ein Turm. Und immer das gleiche Bild. Man hat zwei Augen zu viel. Nur in der Nacht manchmal glaubt man, den Weg zu kennen. Vielleicht kehren wir nächtens immer wieder das Stück zurück, das wir in der fremden Sonne mühsam gewonnen haben. Es kann sein. Die Sonne ist schwer, wie bei uns, tief im Sommer. Aber wir haben im Sommer Abschied genommen. Die Kleider der Frauen leuchteten lang aus dem Grün. Und nun reiten wir lang. Es muss also Herbst sein. Wenigstens dort, da sind sie alle einander nah, diese Herren, die aus Frankreich kommen und aus Burgund, aus den Niederlanden, aus Kärntens Tälern, von den böhmischen Burgen und vom Kaiser Leopold. Wachtfeuer. Man sitzt rundumher und wartet, wartet, dass einer sinkt, aber man ist so müd. Das rote Licht ist schwer. Es liegt auf den staubigen Schuhen, es kriecht bis an die Knie. Es schaut in die gefalteten Hände hinein. Es hat keine Flügel, die Gesichter sind dunkel. Ein Tag durch den Tross. Flüche, Farben, Lachen. Davon blendet das Land. Kommen bunte Buben gelaufen, raufen und rufen. Kommen Dirnen mit purpurnen Hüten im flutenden Haar, winken. Kommen Knechte schwarz eisern wie wandernde Nacht. Packen die Dirnen heiß. Dass ihnen die Kleider zerreißen, drücken sie an den Trommelrand und von der milderen Gegenwehr hastiger Hände werden die Trommeln wach. Wie im Traum poltern sie, poltern. Endlich vor Spork. Neben seinem Schimmel ragt der Graf, sein langes Haar hat den Glanz des Eisens. Der von Langenau hat nicht gefragt, er erkennt den General, schwingt sich vom Ross und verneigt sich in einer Wolke Staub. Er bringt ein Schreiben mit, das ihn empfehlen soll beim Grafen, der aber befiehlt, lies mir den Wisch. Und seine Lippen haben sich nicht bewegt. Er braucht sie nicht dazu. Sind zum Fluchen gerade gut genug, was darüber hinausgeht? Redet die Rechte, punktum! Schreit, schreit, zerreißt ihm den Traum. Das ist keine Eule, Barmherzigkeit. Der einzige Baum schreit ihn an. Mann! Und er schaut, es bäumt sich. Es bäumt sich ein Leib den Baum entlang. Und ein junges Weib, blutig und bloß, fällt ihn an. Mach mich los! Und er springt hinab in das schwarze Grün und durchhaut die heißen Stricke. Und er sieht ihre Blicke glühen und ihre Zähne beißen. Lacht sie in Graust. Und er sitzt schon zu Ross und jagt in die Nacht, blutige Schnüre fest in der Faust. Später heulen Hunde. Es kommt also ein Dorf, endlich. Und über den Hütten steigt steinern ein Schloss. Breit hält sich ihnen die Brücke hin, groß wird das Tor, hoch willkommt das Horn. Horch! Poltern, klirren und Hundegebell, wiehern im Hof, Hufschlag und Ruf. Ist das der Morgen?
Welche Sonne geht auf? Wie groß ist die Sonne? Sind das Vögel? Ihre Stimmen sind überall. Alles ist hell, aber es ist kein Tag. Alles ist laut, aber es sind nicht Vogelstimmen. Das sind die Balken, die leuchten. Das sind die Fenster, die schreien. Und sie schreien. Rot! In die Feinde hinein! Die draußen stehen! Im flackernden Land schreien! Brand! Und mit zerrissenem Schlaf im Gesicht drängen sich ein. Halb Eisen, halb nackt, von Zimmer zu Zimmer, von Trakt zu Trakt und suchen die Treppe und mit verschlagenem Atem stammeln Hörner im Hof. Sammeln! Sammeln! Und bebende Trommeln. Aber die Fahne ist nicht dabei! Rufe. Kornett! Rasende Pferde. Gebete. Geschrei. Flüche. Kornett! Eisen an Eisen. Befehl und Signal. Stille. Kornett! Und noch einmal. Kornett! Und heraus mit der brausenden Reiterei. Aber die Fahne ist nicht dabei. Über Treppen, die ihn versengen, bricht er aus dem rasenden Bau. Auf seinen Armen trägt er die Fahne wie eine weiße, bewusstlose Frau. Und er findet ein Pferd und es ist wie ein Schrei. Über alles dahin und an allem vorbei, auch an den Seinen. Und da kommt auch die Fahne wieder zu sich. Und niemals war sie so königlich. Und jetzt sehen sie sie alle fern voran. Und erkennen den hellen, helmlosen Mann und erkennen die Fahne. Aber da fängt sie zu scheinen an. Wirft sich hinaus und wird groß und rot. Da brennt ihre Fahne mitten im Feind. Und sie jagen ihr nach. Der Waffenrock ist im Schlosse verbrannt. Der Brief und das Rosenblatt einer fremden Frau. Im nächsten Frühjahr, es kam traurig und kalt, ritt ein Kurier des Freiherrn von Pirovano langsam in Langenau ein.